Inside the bunker, sagt er. Geil. Un jetzt bin ich Linkshänder, oder wie? Andersrum. Beste. Bin wieder relativ fit. Wow. Wer schießt? The red door below you is locked. Destroying the control panel in the other room should open it. Was sagt er? Ich hab nicht aufgepasst. Also wie immer. Ich duck mich lieber. Geht denn durch? Oh, hat was verloren. Grüß Gott. Durchs Fenster, logisch. Damn, the truck's getting away. I'm after it. Was ist mit dem Truck? Ist der wichtig? Ich hab keine Ahnung. Mal drin. Jawohl. Und da drüben genauso. Oh. Weg is. Scheinbar soll ich da oben. Was, hab ich keine Muni mehr? Scheiße. Fünf Schuss noch mit der Schrotflinte und dann is Ende im Gelände. Der Truck is da eine, gell? Allerdings zu. Ah ja. Oh, schau dir. Bitteschön. Jetzt haben die überlebt. Ja, das is mein Ding zu Ende, pass auf. Ich muss meine Flinte wegwerfen. Wo is das Ding? Da is. Pass auf, weg damit. Ich nemm die da. Er lauert. Jetzt nimmer. Ja, wohin, ha? Haufe. Wahrscheinlich Dorf. Schaut am besten aus. Reicht's aber da, weg damit euch. Wow. Ich soll vielleicht mal meinen Ding auspacken, ha? Meinen großen Ballermann. Da is er. Wow. Weg sind's. Geil. Ein Zaubertrick. Und jetzt? Schaut denn da aus? Und neun Schuss noch. Was bewirkt das? Ah, das is Tor schön. Was, der geht wieder runter schon? Geil. Sollt ich mal schnell sein. Okay, kein Problem. Keine Muni mehr, macht nix. Bei der MP umso mehr. Was is das? Achso. Sie lauern schon. Wird gelauert. Wer noch? Er springt rum, schön. Wie Rambo in seinen besten Zeiten. Au. Er lebt noch. Nochmal was. Der verdrockt was. Weg das. Aber ich bin bald im Arsch. Ich sollte speichern. Ach so, oh. War ein Zivilist. Der Arbeitsmann. Cool. Geht uff. Und geht wieder rubber. Ja gut, der möcht wahrscheinlich, dass ich da uffifahre. Schnell sei. Oh Gott. Wo is er? Gut, alle umbracht. Und ich hab wieder Muni. Für die Magnum. Und eine Weste, ganz gut. Ach so, das geht auch. Aber ich befürchte, ich muss da hinten weiter. Wahrscheinlich nach unten. Oh Gott, komm nicht runter. Hey, war das Hawk? Wahrscheinlich. Hab ich Granaten? Ach so, war Helm. Find the controls to raise the bridge. Was möcht er? Ich werd beschossen, der steht unten. I'll try from down here. Was tut er? Bingo. Bingo. Schön, wie er kämpft. Das war aber nett von ihm, oder? Weil man die Brücke uffgefahren hat. Immerhin, kann man ja erwarten. Scheiße, bin fast tot. Fahr um. Und da gibt's zum Glück ein Medi. I'm moving through the venting system. Follow me. I've located Lightfoot. Oh, wie übel. Der is in den Mixer gekommen. Ja, pass auf. Ich muss irgendeinen Typen finden, der heißt Lightfoot. Das ist der Bruder von Bigfoot. Die Brücke ist weg. Wo soll ich hin? Da oben. Moment, speichern. Ich komm ja wieder auf, oder? Da ist ein Leiter schön. Ach so, jetzt bin ich da unten. Wahrscheinlich der richtige Weg. Wenn Gegner kommen, ist auf jeden Fall der richtige Weg. Da ist zu. Soll ich da durch? Ist der Hawk auch da reingekrochen? Da hinten oder da hinten? Immer gradaus, der Nase lang. Oh, das ist der Mixer. Was? Das hat mir runnergehaut. Warum denn? Jetzt werd ich mir wahrscheinlich gleich selber reinhauen. Ich komm nimmer uff. Oh Gott, das zieht mich hin. Scheiße. Jetzt bin ich soeben in den Mixer gekommen. Scheiße. Befürchte, ich muss vor dem Mixer. Speichern. Sonst muss ich so weit laufen. Jetzt, wenn ich aber nach rechts lauf, wo geht's denn da hin? Ach so, Sackgassen. Logisch. Hätt ja sein können, dass ich das umgehen kann. Aber das möcht er nicht. Er braucht Nervenkitzel, deswegen an dem Ventilator vorbei. Pass auf, da tu ich speichern. Zweimal kann ich noch. Wie mach ich das, ohne dass ich da reinkomme? Es zieht mich hin, geh weg. Da springen, ha? Geht das nicht? Geht das? Das viel einfacher. Der nächste. Okay, war gar nicht so schwer, wie's ausgeschaut hat. Und in Sicherheit. Come on! Lightfoot's gonna take off any minute. I see about 50 guards on and around the airfield. This won't be easy. Was ist das? Easy. Schauen wir mal. Das ist auch der Airfield. In den Rücken kann mir keiner fallen. Aua. Was ist das da? Geh weg, du Köter. Da ist zu. Wahrscheinlich da rein. Oh, ein Zivilist. Tut mir leid. Mein Gott. Die schauen alle gleich aus. Ich treffe die. Gut, ich treffe nicht. Grüß Gott. Hey, ein irakischer Panzer. Und das ist Hawk schon, er sperrt den Panzer aus. Nein, ist nicht Hawk. Eine Kopie von Hawk. Warte, das ist Hawk. Er humpelt, dann springt er und ich tu entscheiden. Gut, und jetzt immer noch Lightfoot finden. Hey. Weg mit dir. Weg, Köter. Komm du her. Schön. Wer ist denn mit Granaten? Jawohl. Warum ist die Tür wieder zu, ha? Wer ist da so gemein, ha? Mach die Tür zu. Mach auf. Möcht da rein. Ruhe. Da ist ein Aufzug. Was ist das da? Ja gut, er möcht wahrscheinlich, dass ich da runnerfahr. Liegt das? Und da wieder auf. Kann das sein? Medi. Und eine Weste, sehr gut. Wahrscheinlich dumm, ja? Umsonst fährt das Ding nicht vorbei. Ja gut, da bin ich da rumgefahren. Wahrscheinlich muss ich da irgendwas erledigen. Ein Aufzug. Ach so, jetzt hab ich's wieder rumgeschickt. Aber mit dir. Hey Freund. Oh, schön. Wie kimm ich denn do uffie? Hat denn der noch Muni? Schon, oder? Nix, oder? Geizig. Die Granate war verkehrt, aber gut. Einfach mitten durch. Irgendwann trifft's schon. Bitte. Okay, Muni eingesammelt. Wahrscheinlich muss ich da irgendwas betätigen. Kann das sein? Nix betätigen, da geht's weiter. Und Medi. Was ist denn das? Oh, eine Bombe. Geil. Und was für ein Ei? Das war's noch nicht, ha? Schön. Wer schießt? Da hinten. Ja, wo ist? Jetzt aber. Schau dir das an. Die Werkzeugsammlung von Black und Decker. Ein Zivilist, nicht draufschießen. Ich nemm wieder die da. Ach so, er wieder. Ich hab doch Raketen, oder? Oh Gott. Ein Panzer. Soll ich den bekämpfen? Funktioniert das? Speichern. Okay, hat hingehaut. Spektakulär. Au. Angesenkt. Da fliegen mir die Arme um die Ohren. Schau dir das an. Soll ich da rein? Das ist ein Brummer. Hawk, bist du da drin? Ich komm gleich. Ich komm sofort. Ah, da ist er. Will take me a few minutes to disarm her. Keep the soldiers off her. Was möchte er? Verteidigen, ha? Komm doch, oder? Der Einzige. Sag einmal. Der tut einer. Schön, trifft ihn gar nicht. Ih. Wie ekelhaft. Raus mit euch. Bist du fertig? Was hat der da? Eine Atombombe. Gut, schön. Geil. Da hab ich mein Ding noch gemacht, ich Depp. Nur mehr da. Das Ding stört, gell? Weg damit. Ich brauch Granaten. Oder C4. Geht genauso. Hawk, beeil dich! Wird kritisch. Dauert mir zu lang. Muni sammeln. Draußen bleiben. got it. Let's get this plane out of here.